Salut zusammen, heute nehmen wir euch auf Schwingelse, für euch von einer lokalen Spezialität zu reden. Das ist der Tofu. Was ist der Tofu? Das ist so eine Art Käse, der mit Sojabohnen hergestellt wird. Kommen mit, das ist ganz interessant. Es ist Marie-Rose, die den Betrieb Tofu Hong 1994 gegründet hat. Salemolst hat sie mit ihrer Familie im Neuhof gewohnt. Sie ist 81 im Elsass gelandet mit ihrem Mann und Del's Tochter als Boat People, die Flüchtlinge, die Salemolst Vietnam auf Schiffle verlassen haben. Das letzte Jahr, für mehr Platz zu haben sich Marie-Rose und ihre Familie in Schwingelse installiert. Hier produzieren sie zu Hand ihre Tofu. Ce métier, c'est connu en Asie, c'est très dur. Il faut aimer, il faut rêver très tôt et c'est long après. Il faut aimer. Vous vous réveillez tous les jours à quelle heure? À 2 heures. 2 heures le matin. Mais je t'attends. Moi, j'aime. Für den Tofu zu machen werden Sojabohnen ein paar Mal gemahlen. Die Milch, die rauskommt, wird not gekocht. Je prends ce que maman a filtré et on va le faire cuire. Julie hat lange auswärts geschafft. Für einen Monat ist sie aber in den Familienbetrieb eingestiegen. J'ai grandi avec ce travail. Parce qu'en rentrant de l'école, on les aidait. Et puis, mais jusqu'au bout, même quand j'avais un emploi à côté, je venais quand même aider le samedi, par exemple. C'était toujours un plaisir parce que c'est de la famille et c'est une entreprise familiale. Donc c'est quand même plus épanouissant que de travailler dans une autre société où voilà, on n'a pas forcément la reconnaissance. Wenn die Milch gekocht ist, kommt eine Mischung von Wasser und Essig rein, für den Bruch herzustellen. Là, donc, ça commence à cailler, donc c'est assez léger. Donc le jus est un peu plus clair. Ensuite, l'étape d'après, c'est un peu plus jaune. Et c'est un peu plus compact. Donc là, il est prêt à être filtré pour que Valérie puisse mouler. Der Bruch wird letztendlich in Reform gepresst. Und schon hat man einen frischen Tofu, wo im selben Tag noch in asiatische Geschäfte geliefert und verkauft wird. Avec la vague un peu végétarienne, les gens commencent à se diriger vers des alternatives comme le tofu. Ils comprennent qu'il y a d'autres recettes qui permettent de manger du tofu. Et donc du tofu haché de pad thai. Und wenn Valérie sagt, dass der Tofu von Schwingelse kommt, ist nicht gelogen. Der Soja wird fürs zweite Jahr schon von ihrem Noba produziert. Der Christian hat 7 Hektar angepflanzt. Seine ganze Produktion verkauft er, der Valérie. Ça va être la semaine de folie, soja et maïs en même temps. Wir sind noch zusammengekommen, wir sind fast Nachbarn geworden. Bonjour, das ist unser Saal, und was noch machen. Und ja, sie macht Tofu. Oh, verdeckel. Das ist ein Wort, die ich gar noch nicht gehört habe, vor 2-3 Jahren. Noch hat man es durchgelegt, ein bisschen auf Internet gelöst. Effektiv, ja, Tofu, das gibt's. Aber was es ist. Bisher das immer zu Soja gekommen, von Toulouse oder ganz am Anfang sogar vom Kanada. Die Marge ist nicht das Beste, weil man etwas lokal kann produzieren kann und für uns zu verkaufen, ist es viel besser. Und dann sind wir langsam darauf gekommen, ich probiere, wir machen einmal noch für Anisse. Und so Bohnen, Das ist genau wie ein Bohnen. Wenn sie zeitig ist sie rund. Und dann hört man sie, wenn man den Stock ludelt. Hört man die Bohnen wie ludeln. Das soll heißen, dass er ungefähr zeitig ist. Die Pflanze verträgt gut das Elsasser Wetter und ist für den Christian eine Alternative zum Wasser oder zum Mais. Aber wenn es um den Geschmack vom Tofu geht, ist es eine andere Geschichte. Aber was ich muss sagen, es ist nicht in unserer Kultur. Es ist ein Produkt asiatique. Die Elsass haben doch mehr. Wir sind Grumbeeren gewöhnt, das Brot gewöhnt. Tofu ist ein bisschen, voilà. Mais man kann nicht sagen, das ist ganz gut. Hein? En goût, il est neutre. Là, vous avez le goût du soja. Mais il absorbe les goûts, les sauces, les épices avec lesquels il est cuisiné. On peut le manger tel quel, donc cru, en salade, en soupe, grillé. Wenn der Elsasser Tofu versuchen möchte, die Valérie ihrer Laden ist alle Samstagmorgen in Schwingelse auf.